Um Weihnachten hat Sängerin Helene Fischer ihre Tochter auf die Welt gebracht. Ein Bericht der Bild hat nun enthüllt, dass das kleine Mädchen Nala heißt, angelehnt an die Löwin aus dem Disney-Film Der König der Löwen. In suahelischer Sprache bedeutet Nala die Löwin, die Königin, aber auch das Geschenk. Nala ist die Freundin von Löwenjunge Simba, dessen Vater König Mufasa wird von seinem Bruder Scar getötet. 2016 sang Fischer bereits den deutschen Titelsong Ich bin bereit des Disney-Zeichentrickfilms Vaiana. Es ist eine riesige Ehre, dass ich den Song singen darf. Ich genoss es, im Studio jemand anderes zu sein, sagte Fischer. Damals erzählte sie, dass sie selbst ein riesiger Disney-Fan sei. 2013 und 2019 sang sie in ihrer Helene Fischer Show unter anderem Lieder aus König der Löwen. Anfang des Jahres wurde öffentlich, dass Fischer und ihr Lebensgefährte Thomas Seidle Eltern einer kleinen Tochter geworden sind. Sie soll das Baby nicht wie geplant in einer Klinik, sondern in ihren eigenen vier Wänden entbunden haben.